Guten Morgen und grüß euch miteinander. Ich bin der Matthias Lueger, bin 34 Jahre alt, bewirtschafte gemeinsam mit meiner Frau Sabine einen Bergbauernhof in der südlichen Weststeiermark. Wir haben einen Motorkuhbetrieb und eine Forstwirtschaft im Nebenerwerb. Und ja, freut mich dabei sein zu können bei den Waldgeschichten. Und mir ist es schon wichtiger, dass der Tourismus erhalten bleibt auf den Almen. Wo ich habiges Thema sicher, da ist einfach, wenn man Lagerfeuer macht auf der Alm herum. Und Waldbrandgefahr ist natürlich ein heikles Thema. Und wer bei uns weiß, heuer der Juli, der war brutal. Also da war wirklich staubtrocken. Und ich meine, meiner Meinung nach die Gefahr vom Waldbrand sehr, sehr hoch. Da sieht man es noch etwas, oder? Auch eine Lagerfeuer gehabt einmal in dem Bereich. Sieht man nicht mehr allzu gut, aber da war es in dem Bereich. Und da unten eigentlich neben ein Rad auf der Wiesen haben wir auch einmal gehabt. Und dann bin ich hergegangen, weil ich einfach das nicht mag und einfach, ja, keiner was gesagt hat. Habe ich daneben ein Schild kreiert und da aufgehängt, da ist abrufbar eigentlich beim Bundesministerium. Seitdem eigentlich, ja, bin ich jetzt recht gut, haben wir da herum zumindest keine Lagerfeuer mehr. Umso interessanter ist es natürlich, dass ich jetzt in Moldau ausweichen und dort die Lagerfeuer machen. Aber naja, wie gesagt, Beachshare, achtet darauf, das muss nicht sein sowas und alles Gute, wir hören uns.